King of Queens flimmerte knapp 10 Jahre lang über die Bildschirme von Zuschauern weltweit. Wer erinnert sich nicht an die witzigen Geschichten rund um Doug, Carrie und Arthur? Bis heute werden Wiederholungen der Sitcom noch immer gerne geschaut. Auch Holly Shumpert ist sicherlich noch vielen in Erinnerung geblieben. Ab Staffel 4 war sie für 51 Folgen in der Serie zu sehen. Holly wurde von Doug und Carrie engagiert, um Zeit mit Arthur zu verbringen. Dabei verdrehte die leicht naive Blondine einigen Männern den Kopf. In der letzten Folge sieht man Holly dann noch einmal. Schwanger und von ihrem Mann verlassen, sucht sie nach einer Unterkunft. Kein glückliches Ende. Holly-Darstellerin Nicole Sullivan ging es nach dem Serienaus glücklicherweise ganz anders. Ihre Film- und TV-Karriere konnte sie erfolgreich weiterführen. Seit dem King of Queens Ende 2007 war Nicole in Filmen wie 17 Again, Let It Shine, Zeig, was du kannst oder 2020 in der Komödie Divorce zu sehen. Vor allem als Seriendarstellerin konnte sich die Amerikanerin einen Namen machen. In unzähligen Produktionen trat sie über die Jahre schon auf. Ob Scrubs, die Anfänger, CSI, den Tätern auf der Spur oder Grey's Anatomy, Nicole Sullivan hat Rollen in den weltweit bekanntesten Serien ergattert. Seit 2019 ist die Blondine fester Bestandteil von High School Musical, das Musical, die Serie. Dort schlüpft sie in die Rolle der Carol, die Mutter von Nini, gespielt von Newcomerin Olivia Rodrigo. Ebenfalls 2019 konnte man Nicole Sullivan in der Comedy-Serie Team Kaylee als Rektorin Dana bewundern. In der Serie geht es um eine Influencerin aus reichem Hause. Als Synchronsprecherin ist die Schauspielerin ebenfalls immer wieder zu hören. Bis 2007 lieh sie Shigo in Kim Possible ihre Stimme. In der Serie Die Pinguine aus Madagaskar war sie als Marlene zu hören. Für die Comicreihe DC Superhero Girls sprach sie 2019 das Supergirl. Beruflich läuft es also super für den King of Queens Star. Auch privat kann sich Nicole Sullivan nicht beklagen. Sie gründete eine Familie und steht mit beiden Beinen fest im Leben. Verheiratet ist sie mit ihrem Schauspielkollegen Jason Packham. 2007 und 2009 kamen ihre gemeinsamen Söhne zur Welt. Auch nach King of Queens hat Holly-Darstellerin Nicole Sullivan also alles richtig gemacht.